Puppenhaus, des Sonnenlichts Glanz auf ihren Knien, so glatt, so leicht, so listig, fein, ein zweites Paar von solcher Art, so zart und unverletzlich ward nie offenbart. In Nächten glühend rot ihr Raum, betäubend, magnetisch, wie im Traum, höllisch exaltiert, karnivorisch wild, eiskalt abgebrüht, provisorisch mild. Der Nachtwind hauste in ihrem Haar, so sexuell, so wandelbar, so sonderbar, unbegreiflich tief, fast unterseisch, dass es kaum auszuhalten, so unnachgiebig und kreisch.